Model Natalie Volk schwebt auf Wolke 7 oder zumindest über den Dächern von Frankfurt. Die 25-Jährige ist dort nämlich nach dem Liebesurlaub mit ihrem neuen Freund Samuel gelandet. Ja, die Einreise soll etwas kompliziert gewesen sein, weil es Gerüchte gibt, Natalie habe einen gefälschten Impfpass bei sich gehabt. Mittlerweile sind sie und Sam aber wieder auf dem Frankfurter Boden der Tatsachen angekommen. Das zeigt Sam nun zumindest bei Instagram. Dort teilt er ein Couple-Foto im Gangsterstyle und macht Natalie eine erste öffentliche Liebeserklärung. Süße Worte an Natalie Volk, du rockst meine Welt, schreibt er ganz verknallt zu dem Bild. Dazu kombiniert er ein schwarzes Herz, was natürlich super zur Rocker-Ästhetik passt. Süß, weil's doch auch zeigt, dass er, trotz vieler ernst reinschauender Fotos, offenbar auch eine softe Seite hat. Einem seiner Fans fällt ein treffender Vergleich in den Kommentaren ein. Bonnie Kleitz, sieht er auf dem Foto und ja, das ist wohl tatsächlich der Look, für den die beiden gehen. Eigentlich wohnt Natalie ja seit der Trennung von Ex-Freund Timur in New York, um dort ihre Schauspielkarriere voranzutreiben. Wie Bild erfahren haben will, soll die Beauty aber mittlerweile sogar schon bei ihrem Samuel in Frankfurt leben. Naja, zumindest skyline-technisch kann Frankfurt bei Nacht ja mit New York City mithalten.